das nicht selbst. Hallo liebe Musikfreunde, auf einer sehr langen Fahrt in den Urlaub habe ich gleich zwei Folgen von Jan Müllers sehr empfehlenswerten Reflektor-Podcast gehört. Und zwar die Folgen, wo Thies Ullmann und Kolja von der Antilopen-Gang gemeinsam ihre 10 liebsten Tokotronic-Songs gewählt haben. Und das war für mich so interessant, dass ich mich unwillkürlich gefragt habe, was wären denn für mich die 10 besten Tokotronic-Songs? Und wohl auch schon mein Tokotronic-Video, wo ich sämtliche Tokotronic-Alben gerankt habe, Stürme der Entrüstung ausgelöst hat, gehe ich einfach mal davon aus, das wird diesmal wieder so sein und versuche gar nicht erst den Anschein zu erwecken, dass meine Wahl der 10 besten Tokotronic-Songs Allgemeingültigkeit besitzt. Nein, das ist eine ganz persönliche und subjektive Wahl. Und los geht es mit dem Song Ich hab geträumt, ich wäre Pizza essen mit Mark E. Smith vom Tokotronic-Album Wir kommen, um uns zu beschweren. Ich hab geträumt, ich wäre Pizza essen mit Mark E. Smith. Zugegeben, der Song ist ultra kurz und besteht nur aus 3 knappen Strophen und hat gar keinen Refrain. Aber schon damals, als ich ihn zum ersten Mal hörte, war ich begeistert davon mitzubekommen, dass offenbar auch noch für jemand anderen Mark E. Smith, der inzwischen verstorbene The Fall-Sänger, eine echte Autorität ist. Er ist auch hier auf meinem T-Shirt. Außerdem kenne ich selbst solche Träume, wo man seinen großen Idolen auf Du und Du begegnet und sich mit ihnen austauscht, was in der Realität ja niemals passieren könnte. Ich hatte solche Träume schon mit Lou Reed, Robert Smith und mit Tokotronic tatsächlich. Außerdem ist Ich hab geträumt, ich wäre Pizza essen mit Mark E. Smith traditionell der letzte Song, den ich meinen Töchtern allabendlich zum Einschlafen vorsinge. Sowas prägt einfach. Im Reflektor-Podcast hatten Thies Ullmann und Kolja auch eine B-Seite platziert, und zwar die der Tokotronic-Single Sie wollen uns erzählen. Deine Party. Ich habe hier auch eine B-Seite platziert. Auf Platz 9 kommt hier nämlich der Song Ja, die B-Seite der Tokotronic-Single Let There Be Rock. Es stimmt uns unendlich traurig, dass die Dinge, die uns einmal was schon frösteln machten, vor Glückseligkeit. Die Musik breitet einen mollgetränkten Klangteppich aus, auf den Dirk von Lotso dann die unvergleichlichen Eingangsworte Es stimmt uns unendlich traurig setzt. Kritiker, die der Band seit jeher Selbstmitleid und Lamoyanz vorwerfen, die werden hier quasi überbestätigt, wenn man den Humor übersieht. Eine Freundin, die den Song zufällig bei mir im Auto hörte, musste zum Beispiel unwillkürlich lachen an dieser Stelle. Der Songtitel Ja referiert höchstwahrscheinlich auf den gleichnamigen Roman Thomas Bernhards. Obwohl ich immer die Theorie hatte, in dem Song geht es eigentlich um die Star Wars Prequels, die damals zur gleichen Zeit rauskamen. Und ich glaube, ich bin der Einzige, der das überhaupt erkannt hat. Wir kommen um vor Freude auf eine Geschichte, die uns nicht viel bedeutet. Auf Platz 8 kommt hier bei mir ein Track vom letzten Tokotronic-Album Nie wieder Krieg, das von Thies Ullmann und Kolja sträflicherweise völlig übergangen wurde. Und zwar der Song Nachtflug. Ich flieg durch die Nacht. In bester musikalischer Tradition etwa des Midnight Ramblers der Rolling Stones oder auch des Passengers Iggy Pops oder auch Herzeleins der Wiederkehr Herzbuben geht es in Nachtflug um eine Heimreise durch eine urbane Stadt. Und das kommt mit so einer sehnsuchtsvollen Melodie daher und so einem tollen Gitarrensolo Rick McPhails, dass man sich wünscht, die Nacht ende nie. Und das, obwohl im Song bereits der Tag explodiert. Platz 7 der 10 besten Tokotronic-Songs nimmt für mich ein Lied ihres weißen Albums ein, High Freaks. High Freaks, look at me. Willkommen im Club der Freaks, in dem man unwillkürlich eingeschrieben ist als Tokotronic-Fan. Bis heute ist Freaks die Bezeichnung, mit der die Band ihre Hörerschaft adressiert. Alles muss im Überfluss vorhanden sein. Kapitalismuskritik, Zärtlichkeit und eine klare Absage an den sogenannten Realismus in einem Song, der so locker dahergetänzelt kommt wie eben im Ballett, allerdings mit schweren Klavierakkorden. Das mach ihnen mal einer nach, der nicht Jochen Distelmeier heißt. Auf Platz 6 kommt hier ein Song, für den ich eine unerklärliche Schwäche habe, vom roten Album Zucker. Du bist aus Zucker, du bist hart, du schmilzt dahin, du wirst nicht hart.
Der Song ist von Melodie, Instrumentierung und Text so sehr der personifizierten Süße verschrieben, dass beim Hören unwillkürlich der Zuckerschock droht. Dabei scheint mir da die gleiche Vision von Süße dahinter zu stecken, an der sich auch schon die großartige Band Throw That Beat in the Garbage Can künstlerisch orientierte und zu der auch ich mich mit Haut und Haaren bekenne. Auf Platz 5 kommt für mich der Opener des Tokotronic-Albums Wie wir leben wollen, Im Keller. Im Keller wartet schon mein Lohn. Im Keller ist eine Farce über das Altern, wo der Kreislauf des Lebens beschlossen wird durch eine im Keller herangezüchtete Reproduktion desselben. Stammhalterschaft durch Klonen, künstliche Reinkarnation in einem skurrilen Szenario, das von den wildesten Indie-Gitarren zusammengehalten wird, die überhaupt nur denkbar erscheinen. Auf Platz 4 gibt es verlorene soziologische Illusionen mit Die Idee ist gut, doch die Welt noch nicht bereit. Die Idee ist gut, doch die Welt noch nicht bereit. Ein ursprünglich auf Englisch verfasster und dann fürs Debütalbum Digital ist besser ins Deutsche übertragener Song, der zeigt, dass Tokotronic von Anfang an ein Herz und Händchen auch für langsamere Songs hatten. Beklagt wird die Unmöglichkeit eines empathischen Miteinanders, das an der Reserviertheit und der Zeitnot scheitert. Denn leider war die Welt 1995 noch nicht bereit. Und 30 Jahre später ist es auch noch nicht. Also hat der Song nichts von seiner Aktualität verloren, denn die Idee ist immer noch gut und die Welt ist immer noch nicht bereit. Auf Platz 3 kommt hier bei mir schon wieder ein Song vom Debütalbum, und zwar der Titeltrack Digital ist besser. Digital ist besser. Digital ist besser. Digital ist besser. Der Song atmet wie kaum ein anderer die Noise-Rock- und wilde Punk-Energie der frühen Jahre. Digital ist besser, dieser Aussage stimme ich als Plattensammler und Uhrenenthusiast mit Vorliebe für mechanische Uhren natürlich überhaupt nicht zu. Und ich besitze sogar noch eine der Swatch-Uhren, die im Song gedisst werden. Aber wie die Band hier die Formsprache des politischen Protests appropriiert und auf ganz Alltägliches anwendet, ist einfach nur genial. In einer Welt, in der man bunte Uhren trägt, in einer Welt wie dieser bin ich nur im Weg. Und dann natürlich der geniale Eingangsvers, der mein gesamtes damaliges Jugendgefühl auf den Punkt bringt. Auf der Straße denken Leute, wie sieht der denn aus? Dass Leute doof sind, setze ich als bekannt voraus. Besser geht's nicht. Auf Platz 2 habe ich hier einen Song vom Album Kapitulation, aber nicht wie Thies und Kolja den Titeltrack, sondern Verschwör dich gegen dich. Verschwör dich gegen dich, soll deine Runde öffnen sich und erhöre dich nicht. Du weißt genau, in diesem Krieg sind alle Tricks schlau. Du musst nicht zeigen, was du kannst, du darfst nicht sagen, was du denkst, niemand soll wissen, was du fühlst. Nimm all dies als dein Geschenk. Das ist der Modus operandi, ohne den mir mein eigenes Leben völlig unmöglich erschiene. Denn ohne die ausgefeiltesten Verschwörungsstrategien gegen mich selbst wäre ich schon längst auf den Hund gekommen, wie man sagt. Doch zum Glück gibt es diesen Song, der mir schon oft den Druck genommen hat, wenn alles einfach zu viel wurde, wie ich ja schon mal in einem Video dargelegt habe. Ich habe vergessen zu sagen, dass Melodie und Gitarren hier auch einfach großartig in dem Song sind. So, nach einem kleinen Trommelwirbel kommt jetzt hier auf der 1 einfach der Song, mit dem ich Tokotronic damals kennenlernen durfte. Die Welt kann mich nicht mehr verstehen von ihrem Album Wir kommen, um uns zu beschweren. Ich weiß nicht, wie konnte das geschehen. Die Welt kann mich nicht mehr verstehen. Ich weiß noch, wir saßen nachts zusammen, tranken Bier und schauten im Fernsehen Viva und auf einmal kam da dieses Video und mein erster Gedanke war, die sind ja genauso wie die großartigen Indie-Bands aus Großbritannien, die ich damals so liebte. Und auf einmal schien es sowas auch auf Deutsch zu geben. Da stimmte einfach alles. Attitüde, Sounds, Texte, Looks. Eine unglaubliche Energie in maximaler Kürze. Dabei geht es in dem Song um Schlafprobleme. Und wenn man wie ich damals in einem Alter ist, wo man gerne den Tag zur Nacht macht, da merkt man dabei, wie man schnell mit der Welt einerseits aneinander gerät, andererseits aber auch den eigenen Schlafrhythmus aus dem Gleichgewicht bringt. Und Unverständnis von außen und Verwirrtheit im Innern
Was bitte bringt besser und treffender den Status quo der Jugend auf den Punkt? Ein perfekter Song für mich und ein perfekter Startschuss für ein Fan-Dasein, das jetzt schon seit über 30 Jahren nahezu ungebrochen ist. Ja, liebe Musikfreunde, was sind denn eure Top 10 Tokotronic-Songs? Schreibt es mir unbedingt unten in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, dann hinterlasst mir doch ein Like oder abonniert am besten gleich meinen ganzen Kanal, denn dann verpasst ihr auch keins meiner künftigen Videos mehr. Vor allem dann nicht, wenn es wieder heißt, was ist Musik? Rock on!